Einfach mal wieder raus in die Natur, ob zu Fuß oder auf dem Drahtesel. In Grosselfingen ist das kein Problem. Rund 1,5 Kilometer Fuß- und Radweg verbinden Grosselfingen direkt mit der Nachbargemeinde Biesingen. Also der Fahrradweg ist natürlich geeignet für Jung, für Alt, für Schüler, für Berufstätige, für Freizeitfahrer, einfach für alle. Jeder, der Lust und Laune hat, auf dem Fahrrad zu steigen oder auch auf dem E-Bike, kann diesen Fahrradweg nutzen. Im Mai 2013 wurde die Strecke von der Staatssekretärin, dem Regierungspräsidenten und Landtagsabgeordneten feierlich eröffnet. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Dass ein solcher Radweg sinnvoll und notwendig ist, davon war Grosselfingens Bürgermeister Franz Josef Möller schon lange überzeugt. Die Verbindung zwischen Grosselfingen und Biesingen, die war einfach als Fahrradfahrer oder als Fußgänger nicht machbar. Und wenn machbar, dann nur mit einem ganz, ganz großen Umweg über die Höfe oder über Schützenhaus, Steinhofen zu. Und dieser Weg ist natürlich nicht genutzt worden, vor allen Dingen nicht von Schülerinnen und von Schülern, weil wer fährt gerne im Dunkeln an einem Waldstück entlang, alleine. Und deswegen, hier ist er belebt an der Straße. Wir haben auch eine Beleuchtung dazu gepackt und der wird auch genutzt, dieser Radweg. Da sind wir sehr froh drum. Einmal in der Woche fahre ich Fahrrad. Zweimal in der Woche spiele ich Tischtennis, weil fürs Alter muss man sich fit halten. Es ist schön, man fährt in der Natur. Und hier ist ja durch die Zollerburg da oben ist eine tolle Landschaft. Ja. Hat so ein bisschen Urlaubsfeeling hier. Im Sommer zwischen 20 und 22 Uhr meistens, wenn die Kinder im Bett sind, fahre ich noch eine Runde. Und ansonsten, ja, je nach Lust und Laune. Manchmal fahre ich mit dem Fahrrad hier nach Grosselfingen in die Schule. Es ist einfach gut, dass er da ist, weil man einfach jetzt eine geschickte Verbindung hat, auch mit dem Fahrrad von Grosselfingen nach Biesingen und dann auch drüber hinaus. Weil es so schöne Wetter macht, es richtig Laune.